Servus bei die Fassel Divers. Oabiteilig Watschen für alle. Ich wünsch euch viel Spaß. Mir haben unser Gaudi gehabt. Wir haben eine wertvolle Güterevakuierungsmission. Ja, wunderbar. Initiating FTL jump to the Hort system. Bumm. Wer soll denn das alles wieder tanken? Ja. Ich hätt gern en Sternzerstörer im Orbit. Der hat wenigstens gscheit Nachschub. Jetzt sind wir hier nicht beim Imperium. Sind wir nicht? Oh. Nein. Falsche Front, sorry. Ich hab mich für die Sturmtruppen gemeldet, da sind sie im falschen Universum. Oh. Einmal kurz rechts, falsch abgebogen. Schun bist bei die Bugs. Ja, nee, nee, nicht die Tür, die führt ins Star Trek-Universum und da wollen sie nicht hin. Vor allem nicht als Crewmember. Das ist eine ganz schlechte Idee. Na, komm, Richard. Ist ja dunkel hier. Was soll denn das? Ja. Ich hab doch gesagt, das ist eine Defense. Ja. Langweilig. Es ist auf extrem, okay? Ja. Sag ja, langweilig. Langweilig, glaub ich, ist es nicht. Na, auf extrem schon. Requesting sentry. Calling down fortifications. Calling down a sentry. Calling down fortifications. Ja, da raus da. Ja, das. Requesting sentry. Oh, Hort, das ist genial, ja. Messer hier hinzustellen, ist eine gute Idee. Ja, wir haben dieses Loadout schon ein paar Mal gespielt. Also, wenn wir fertig sind, ist hier nichts mehr grün außerhalb. Hat der Blitz jetzt gerade ernsthaft eine meiner Minen getroffen? Ich glaube. Ich seh nichts. Mein Umhang weht mir ins Gesicht. Du musst nichts sehen. Du musst einfach bloß den Trigger betätigen, Jürgen. Der Zeiler dreht dich dann schon in die richtige Richtung, das passt schon. Spitz. Wir müssen ein bisschen ein Auge hinter uns haben, weil hin und wieder spawnt da einfach ein Walker. Oh! Nee, macht der da? Auf dem Boden. Alter, dieser Geschützturm, der hat's aber mal voll auf dich abgesehen. Reloading! Und diese scheiß Blitzeinschläge sind ein bisschen nah. Okay, schön, dass die Tür schon offen ist. Ja. Hab gar nicht zugemacht. Ja, die ist kaputt. Hä? Der Scheißding hat mein Dings kaputt gemacht. Der Blitz hat meinen Geschützturm kaputt gemacht. Also hier, meine schwere MG-Stellung. Ich hab so das Gefühl, dass da draußen keine Türme sind. Kann das sein? Ja, nein, das ist keiner mehr. Die haben einfach meine schwere MG-Stellung. Hey, mein Freund! Hä? Was war das? Blitz. Super. Ja. Blitz dich fünf. Die Blitze sind irgendwie. Der gute Blitz dich findt. Calling down a sentry. Requesting sentry. Deploying sentry. Ja. Alter, setzen die mir die Dinger hier direkt in die Basis rein? Ich glaub, ich spinn. Say hello to democracy! Okay. Das ist ziemlich uncool, was hier abgeht. Ich hab irgendwie das Gefühl, dass meine Gas- und Brandminen hier bei den wenigen etwas schwereren Gegnern gar nichts bringen. Ja, bringen tun sie mit Sicherheit was. Ja, bei wenigen Gegnern ist es relativ wenig. How'd you like the taste of freedom? Reloading! Dem einen Aufseher, der da gerade durchgelaufen ist, da hat's was gebracht. Okay. Immerhin sind jetzt hier alle Dings weg, alle Sicherheitszäune. Das heißt, ich kann jetzt hier schön runterholzen. Squids! Orbital incoming. Freedom requires firepower. Alter, wie nah willst denn du die Gegner absetzen? Ja. Hat die mir direkt vor die Fresse gesetzt hier. Requesting sentry. Okay, der eine ist einfach so durch die Wand gelaufen, ist klar. Requesting fortifications. Calling down fortifications. Requesting sentry. Deploying sentry. Mag's empty. That's called democracy! Drecksau. Ey, ganz ehrlich, bei mir vorne, der werft die im Prinzip mir direkt vor die Fresse. Ja, die ist nicht schön hier. Ich würde mal fast sagen, wir ziehen uns hinter die nächste Mauer zurück. Calling down a sentry. Deploying sentry. Vielleicht gar keine dumme Idee tatsächlich, ne? Ja, dann haben wir ein bisschen mehr Anfahrtsweg. A little shot of liberty. Können wir hier noch die Türe zumachen? Ja. Will ich? Hier, komm rein. Ich geh rechts hoch. Oder links. Squids! Requesting fortifications. Requesting sentry. Requesting advanced weaponry. Reloading. How'd you like the taste of freedom? Was bloß kleines Geschwerl. Ich denk, dass die Minen deswegen net so viel bringen, weil da so Viecher dabei sind. Ah, das war jetzt, was ich vorher gesagt gehabt hab. Ja. Calling down fortifications. Calling down. Squids! Schaut so aus. Calling down a sentry. Mag's empty. Have a taste of democracy. Calling down a sentry. Der eine hat sich jetzt grad gewarpt. So, da ist ein. Bei uns hinten ist einer. Ja. Ist er hier? Nee, der lebt noch. Ah, fuck, ich hab keine Granaten mehr, ich kann gegen den nix machen. Oh. Ah. Reloading! Komm schon. Calling down a sentry! Requesting fortification. Calling down fortification. Requesting sentry. Sending down sentry. Calling down a sentry. Requesting sentry. Hinter uns schon wieder ist einer reingespawnt worden. Alter, wie viele Fliegeviecher! Last reload! Requesting sentry. Quit! Calling down a sentry. How'd you like the taste of freedom? Mag's empty. Reloading. Oh. Requesting fortification. Du bist vom Turm gekillt worden. Oh, okay. Weil hinter dir so ein Fliegeviech war. Ja. Reporting to the front. Ich hab's nämlich grad gesehen, weil ich mich umgedreht hab. Requesting sentry. Out of ammo. Ja, ich bin ja komplett out of ammo. Reloading. Da ist Munition gespawnt worden. Hast gesehen, hast gesehen. Last reload. Supplies. Tatsächlich Fußsoldaten durchkommen, krass. Requesting sentry. So einen hätte ich auch noch gern. Naja, okay. Was denn? Passt, dachte ich, ist schon alles weg. Requesting sentry. Deploying sentry. Ja, ist schon wieder weg. Calling down a sentry. Ja, es kann durchaus sein, dass die von den Blitzen abgeknallt werden, die. Oder vielleicht waren's die Scheißviecher, die hinter uns spawnen immer. Get some! Get some! Calling down a sentry! Requesting fortifications. Jawohl. Jetzt ist. Pelican 1 arriving at coordinates. Shuttle inbound. This is Pelican 1, preparing for touchdown. Wie der Uxie auf einmal rennen kann, wenn der Zeiler hinter ihm her ist. Ich bin der hier. Sag mal. Nicht auf die falschen Leit schießen. Stand by for takeoff. Aua! Diesmal hast du den Richtigen erwischt. Sie haben uns reingeschubst. So. Yeah, baby. Des war's. Wieder erfolgreich e paar Watschen verteilt. Wenn's en Spaß gehabt habt, dann gern den Kanal abonnieren und das Gleckerl net vergessen, ne? Servus, macht's es gut und en stressfreien Tag wünschen wir euch.